Salut zusammen und herzlich willkommen zurück zu F1 2021 in der Co-op Season. Wir sind jetzt kurz davor, in Spielberg loszulegen. Letztes Mal in Frankreich war ziemlich erfolgreich gewesen. Der Gabo hat endlich mal sein erstes Podium geholt und ich habe das erste Mal einen Punkt geholt in dieser Serie, wo wir da spielen. Also, Also, hallo? Was habe ich gemacht? Ah, du hast gewonnen, sorry, ich habe Podium gesehen. Habe ich Ja, Podium mein gesehen? erster Podium, Ah. mein erster Win. Also, hallo. Ah, Also, excuse, put excuse some moi. respect on my name. Ja, mit einem überpowerten Red Bull hast du gewonnen. Also, es geht auch jetzt weiter nach Spielberg und ja, mal schauen, was wir dort rausholen können. Das ist ja eine einfache Strecke, die wir auch sehr oft fahren. Von dem her könnten da auch für mich wieder gute Punkte liegen. Für den Gabo vielleicht jetzt ein Win mit etwa zwei, drei Autos überrunden. Mal schauen. Wenn KI weiterhin so scheiße ist wie letztes Mal, also wir haben nochmal geschaut, aber es ist wirklich 95. Keine Ahnung, wieso dass die so wack war dort. Mal schauen, was jetzt kommt. Oder eben, ich habe schon, das letzte Mal schon angekündigt, aber schon jetzt ist KI so ultra stark und fährt uns in Grund und Boden. Ja. Ja. Mal schauen. Mal schauen, was passiert. Ich würde sagen, wir sehen uns gerade wieder im Qualifying. Let's go! Ah, bye bye. Welcome, ladies and gentlemen. Nein, Alter, immer so. Ich kann leider nicht so dramatische Anmoderation machen. Aber ja, herzlich willkommen zum Qualifying. Wir sind Practice gefahren, also das Training, und ist ja okay gewesen. KI dunkt mir erwartend schnell. Mal schauen, wo wir jetzt so herfliegen im Qualifying, bevor es dann nachher ins Rennen geht. Ich glaube, wir sind beide mehr oder weniger zufrieden mit dem Setup, oder? Würde ich mal sagen. Oder bist du nicht zufrieden mit dem Setup? Ah, nein, ich habe das Setup, das ist muah, Chocusel. Ja, das erste Mal, wo du das sagst. Ich werde es mal festhalten. Gell? Letztes Mal hast du einfach gesagt, du hast noch nie gesagt, dass du ein gutes Setup verwünscht hast. In Frankreich. Aber Austria, musst wissen, das ist eine Strecke, die habe ich schon sehr viel gefahren. Und deshalb habe ich da wirklich auch für mich ein gutes Bist denn du auch Setup. schon oft auf dem Gstockel gestanden? Ja, definitiv. Ich habe da schon Meisterschaften gewonnen. Ah, Ja, mei. Ja, mei. Jetzt machen wir keinen Schmarrn hier. Dirty Booms wieder am Air. Ah, perfekt. So. Ein bisschen mit. Runde fast nicht gestartet. Ja, der First Corner in, weißt du, wie immer. Smooth Operator. Smooth Operator. Oh, da Alonso. Ah, da ist ja der Sonnenstand Ja, so behindert. Da weisst nie, wieso. Was es, ja. Nein, die Sonne steht ganz normal. Ja, aber sie steht, im ersten Corner steht sie so behindert, dass der Braking Point fast nicht recht ist. Jetzt kommt er gerade. Ja, das hat mir vorher auch dort jemand so gesagt. Nein, jetzt habe ich die Lap nochmal verkackt. Ja, shit. Gut, das erste Set Soft wirklich für nichts. Ich hab gesagt, stell dir vor. Jetzt hab dir gesagt, stell dir vor, ich mache eine Pole Position mit den Mediums. Hat leider nicht gelangt, aber ich war näher dran. An dieser Stelle ist für mich diese Session beendet. Wie wird Lando Norris wahrscheinlich trotzdem noch P3 starten? Ah! Ah! You spin me right round, baby, right round, like a rocket, baby, round, round, right round. Before we begin, let's take a quick look at the grid lineup for today's race. Max Verstappen put in a fantastic lap yesterday, and he starts from pole position, and Lando Norris lines up alongside. Considering the rest of the grid, we have Perez, Sainz, Lewis Hamilton and Ricciardo, Leclerc, Gasly, Vettel and Valtteri Bottas, Stroll, Tsunoda, Esteban Ocon and Russell, Raikkonen, Latifi, the captain. They'll be starting further back after an earlier grid penalty, and Nikita Mazepin, Mick Schumacher. They've taken a grid penalty, and Shepherd. It's almost time for the lights to go out, so let's head down to the track and get this Grand Prix underway. Alter, ich hab besser den Motor nicht gewechselt. Ah, der startet einfach von ganz hinten. Vor allem, weißt du, was das Geile ist? Bei mir ist von P1 bis ganz aber bis zum letzten Grid her Verstappen. Ist nur der Verstappen angezeigt Ja, bei mir worden. Auch, bei mir. Und am Schluss bist du noch mit Also, dem Verstappen gekommen. Ich bin mir zwar nicht sicher, ob er über alles rüber hinweg ist, weil du siehst vielleicht auch in meiner Reaktion in der Kamera, ich komme nicht drauf klar gerade. Alter, ich denke mir so, wann kommt der Gäbel? Wann kommt der Gäbel? Und dann so bist du irgendwie so P10 gewesen, 15, dachte ich, okay, kommt das Schluss. Ja, aber ich bin ja blöd, es ist die ICE, das ist die Internal Combustion Engine. Macht schon Sinn, dass es so viel gibt, aber fuck, man. Der hätte jetzt wenigstens den Rest können wechseln, Mann. Warum hast du jetzt für nichts am Medium angefahren? Ja, das kommt noch dazu. Also, wieso, dass ich übrigens eine Strafe habe, ich weiß nicht, ob ich es in der Aufnahme schlussendlich drin habe. Ich hatte einen kleinen Zwischenfall gehabt mit dem Lando Norris, was mich dann nachher ja, ein bisschen hinterher geworfen hat. Ja. Sagen wir es so. Er hat gemeint, er muss mir ein Licht checken und ich habe gemeint, er muss mir einen zurückgeben. Und Und sein Rad hat gemeint, es fliegt mal davon. Ja, sein Rad hat sich dann einfach mal instant verabschiedet. Also McLaren-Aufhängung ist nicht so gut. Mal Scheibe bei uns abschneiden. Ja. Also bei dir vor allem, ja. Du kannst irgendwie gefühlt immer in die Wand reinballern und es passiert gar Es nichts. Passiert nichts. Ja gut, dann legen wir los. Ja. Hoffen wir mal auf ein gutes Rennen da. 22 Grid Penalty. Oh, alle ghosten. Du, ja. Wir ghosten alle. Ja, bei mir ghostest du. Oh mein Gott, da vorne ist jemand aufeinander. Jetzt sind Autos aufeinander. Was? Ja, aber wir ghosten alle Autos! Wir sind alle aufeinander. Was ist los? Ja, ich weiß noch nicht, ob wir mit neu starten. Bis jetzt ist noch gut, aber sie sind immer noch aufeinander, dort vorne. Die sind am Vögeln. Hä, what the fuck? Hä? Schumacher ist. Der ghostet da. Die fahren ineinander innen irgendwie. Ja, das musst du neu starten. Das ist. Ja, ich glaube so. Ja, aber es ist einer für die Aufnahme. So, also, ja, Versuch Nummer 2, würde man mal sagen. Wir haben jetzt mal schon neu gestartet, weil ja eben alle am Ghosten gsi sind. Und das wollen wir ja eigentlich nicht. Wir hätten da schon eigentlich können gegen KI fahren. Es gibt ein Problem, Kassel. Was? Und ich bin gespannt, wie es jetzt dann nachher wird Hat der Motor nicht gewechselt, oder was? Ich bin auf P2 gerade, ich weiß nicht. Wir werden Du wirst wahrscheinlich sehen. Ja, ich bin P18. Okay, in dem Fall hat es nicht übernommen, dein Motor-Change. Aber du hast es auch nicht mehr können wechseln, also das ist jetzt hure bitter. Ja, dann wünsche ich dir viel Glück, Gabriel. Ich hoffe, dass dein Motor nicht, dass der nicht vertätscht unterwegs. Wie viel hast du Prozent? Es hat gewechselt. Hast sicher Es nicht. hat gewechselt, mal. Aber er wäre etwa bei 76 gewesen. Aber es hat Cheater! gewechselt. Cheater! Hat dafür einen extra schlechten Start gemacht. Das ist sehr nett von dir. Ich habe Oh einen mein extra Gott, guten Start Alter. gemacht, gerade auf P15 vorgespielt. Na ja. Passt. Hinter dem Ocon gerade, ein bisschen Windschatten mitnehmen, der deckt ihn ab. Oh, jetzt kommt man dazu noch ein Weg! Oh mein Gott. Nein! Ah, Frontflügel Damage, Alter. Ich hasse das. Kennst du das, wenn sie in der Corner innen Nochmal fahren abbremsen. und nachher in der Corner innen nochmal abbremsen, weil die Vorderen langsam werden? Ja. Und du bist eigentlich nur noch am Rollen, weil du Du kannst gar gar nicht auf nicht der mehr Bremse bist. reagieren. Ja, du bist so close. Keine Chance. Okay, das Rennen wird wahrscheinlich schon gelaufen sein. Du hast Ausser die es erste kommt eine Safety Verwarnung. Car Phase. Hast du eine Verwarnung bekommen? Verwarnung. Fuck, Alter, der Max fährt mir davon, was soll das? Ah, wieder der typische übliche FPS-Drop, wenn ich durch den Wald durchfahre. Ah, jetzt hat Track Limits bekommen. Max Verstappen. Schade, ich bin mit den Mediums gestartet. Hätte eigentlich eine nice Strategie im Kopf gehabt. Wär schon Runde 9, ne? 10. 10? Okay. Special. Eine Runde mehr. Wow. Ja, lieber eine Runde mehr auf der Soft fahren. Ja, nein, die Softs bauen dann schon recht schnell ab. Infield fressen sie eben manchmal schon. Ja, das stimmt, ja. Ah, jetzt muss ich mit Hards fahren, perfekt. 10 Ja, Sekunden dafür Stop. das Rennen, oder? Ja, also wenn Safety Car kommt, gehe ich wieder zurück auf Mediums. Weil die Mediums haben schon recht gut auf dieser Strecke. Die sind tipptopp, ja. Hätte ich gescheiter einfach noch in den Stink gegangen. Ich hätte wollen sagen Corner 6 und es ist Corner 6. Aber jetzt hat es mich schon das Heck schon ein paar Mal geschleudert jetzt. Wobei, jetzt fahre ich da auch nicht mehr hinter dem Verstappen. Oh, hat der tief verteidigt. Dann drücken wir ihn doch ein bisschen an den Rand raus. Schon wie? Yes, sir. Aber seine Softs sind wahrscheinlich auch schon ein bisschen am Verrecken langsam. Also ich bin aber gleich schnell mit Hards wie Mazepin und Raikkonen auf Softs. What the fuck? Heisst schon mal bei Alfa Romeo. Ja, fix. Und ich fahre ohne ERS. Die sind letztes Jahr schon huere schlecht gewesen. Von der Pace her. Also meinst du im Game da drin? Nein, generell. Allgemein. Real life. Ja. Ah, man, come on, bring a Safety Car! Blue Flags, Blue Flags, Blue Flags. Bitte, lieber Gott. Oder lieber Ingame Gott. Jetzt hat der Max rausschießen. Mach. Nein. Du verlässt ihn ja eh. Ja, das stimmt, ja. Nachher ist er dein Rivale. Alter, schon die zweite Verwarnung bekommen. Mit diesen scheiß Hards ja so untersteuern. Oh! Oh, Safety Car! Bring den Safety Car! Nein, bring kein Safety Car! Nein, bring den Safety Ich stehe in der Mitte von der Strecke. Aber ich bin gerade an den Pits vorbeigefahren, darum. Ah gut, Verstappen auch, oder? Für Pits vorbei. Ist Safety Car? Ja, Box is Lap. Ah, gut. Understood. Stopping this lap. Oh Mann! Ich Die gehen alle nicht fliegen ab. pitten. Ich hab gewusst, ich fliege ab. Hey, das ist Soll ich mit Softs riskieren? Das ist genau die Runde, die sie sollten pitten. Ja, ich hätte jetzt nämlich auch Softs drauf da für die letzten 9 Runden. Ja, Das und hinter dem kannst du Safety Car bin ich eh machen. noch ein bisschen am Sparen. Ja. Bist du auf den Curb gekommen, oder was? Und der ist weggeslidet. Ja. Und ja. Also es ist generell, mein Heck ist. Wo bist? Oh, Alter, dass ich hier kein Frontflügel-Damage jetzt geholt habe noch. Aber du es noch ausschalten, dass er ja nicht Frontflügel wechselt jetzt. Weil sonst Ich habe nicht macht er's gehittet, noch. ich habe nicht gehittet. Ja, aber er macht es dir, ich sag dir's. Nein, macht's nicht. Ich habe nicht berührt. Du musst ein Muckenfurz dran sein. Nein, ich habe ja nicht berührt. Warte, ich muss schauen, jetzt steht er da. Nein, ist nicht. Ich kenne meine Jungs hier in der Pits. Weißt? Ist gut, ist gut. Soll ich die Aufnahme beenden? Oder Ja. willst du noch ein bisschen Outside Shots? Kannst du? Nein, kannst du schon. Also. Nein, der Flügel bei ihm wird jetzt etwa gelb sein, weißt du, so vom MFD. Aha, mein Gott. Ich tue ein bisschen verzögern da, glaube ich. Ich warte noch ein bisschen, gehe nicht grad voll drin. Also es sieht bei allen eigentlich ziemlich okay aus, der Frontflügel. Alter, jetzt ist der Norris Erster, Mann. Ja, aber der muss auch noch pitten. Ah, Korrekt. Mama, der Dings ist gerade pitten wegen dem Flügel. Der Ricciardo. Ja, ist er in Safety Car reingefahren, oder was? Das war der Erste gewesen. Ja, wahrscheinlich schon. Nehmen wir mal einen Schluffi. Korrigiere 2. Overtake. Ja, die 6 Sekunden machen wir eh das Leben wieder schwer. Oh, Schumacher ist einfach leicht quer gefahren. Schau jetzt, wie sie alle in die Pits gehen. Norris! Friss das, du Bastard! Oh, er muss warten. Er hockt. Er hockt. Yes, Mann! Der hat jetzt verdammt lang müssen warten. I like that, P8, Alter. Er ist P16. Ja, jetzt. Raikkonen, Ocon auf Mediums. Oh, ich ghoste. Wieso Nicht Ghosty? gut. Nicht Jetzt gut. Ghosty nicht mehr. Ocon auf Mediums, Russell auf Softs und alle anderen sind nachher auf Mediums. Alles wieder. Oh, der fährt einer langsam dort vorne. Ein Red Bull fährt langsam. Das kann nur der Max sein. Ja, oh, der slidet hure. Was hat er für einen Trouble? Der haltet alle auf. Wo hat der? Der hat einen Damage. Der hat. Es sieht alles normal aus bei ihm. Nein, der Schaden. Er geht in die Pits. Oh mein Gott, einer ist oh hinten mein drin Gott. gefahren. Alter, ja, ich musste die Lenkung auftun. Ein Alpine ist im hinten drin So wie das Safety Car. Nein! Was? Nein, du bist P3. Ja, aber das macht's mir jetzt zur Sau wegen der 6 Nein. Sekunden. Ja und? Was ja und? Du bist gleich P3. Ja, logisch, aber es macht's mir zur Sau. Weil es sind noch vier Runden. Und ich kann 6 Sekunden nicht gut rausholen, dass ich irgendwie noch P3 oder P4 oder P5 könnte rausholen. Aber Ich droppe Punkte- wahrscheinlich wegen dem aus dem Punkt raus. Nein, das nicht. Nein, das nicht. Oh nein! Schön locker, der Safety Car will nicht lang gehen. Dann ja so Verstappen-Spiele machen. Nein, mach nicht. Der drückt die Banden raus, bis keine Räder mehr hast. Alle vier Räder weg. Ist ihm scheißegal. Der fährt seine Linie. Wo ist schon losgegangen? Ja. Oh mein Gott, und ich habe. Oh mein Gott, habe ich Angst. Track Limits. Nein, nicht. Ja, zum Glück nicht, ey. Gap to teammate behind is Ich kann nicht 1.8 da. seconds. Warte. Okay, die DRS wird es keine geben. Höchstens noch eine Runde. Du musst 3 Sekunden musst noch holen. Die Hälfte hast du schon. Ah, der Wagen ist wieder untersteuernd. Jetzt einfach schön easy, smooth fahren, konzentrieren. Schau, dass du ihn heimbringst, das ist das Wichtigste. Alles andere kommt von allein. Letzte Runde, smooth fahren. This is your final lap of the race. Lass dir schönes DRS lo gönnen von Pierre. Nein, es gibt kein DRS mehr. Ah, stimmt, das lange ja gar nicht. Fuck. Vor allem fliegst du noch dran, ist alles gut, weiterfahren. Ja, aber es ist geil. Egal, weiterfahren. Hat einfach kein Damage visuell. Gerade haben wir nicht gerade den Reifen aufgeschlitzt, der Murs. Alle sind gegen dich. Ja, wirklich. das Ja hat gut, es ich jetzt habe ein bisschen gekostet. spät gebremst. Ja, Das hat es jetzt gekostet. ja verdammt spät reingebremst eben. Ja. Also du hättest auf P10 oder so hättest du noch geschafft. Ich glaube es eben nicht. Aber Weil jetzt, Mama, es ist Mama. zu close. Ja. Hättest du den Flügel nicht kaputt gemacht, hättest du den P10 oder P9 noch geholt. Ah, schade war's. Sehr schade. Was sind wir jetzt? P13. Nein, der hätte es nicht gelangt. Das sind, Oh, ich bin, oh. Nein, es hätte nicht gelangt. Ich habe nicht so viel Zeit verloren jetzt wegen dem. Wow. Du hast, Nein, safe nicht. Bevor du den Frontflügel nass gemacht hast, hast du eine Sekunde zum Perez gehabt. Und der Sainz ist schlussendlich 9 Sekunden hinter dir gewesen. So, also wir sind zurück im Hauptquartier und wir können jetzt Vertragsverlängerung machen oder auch zu einem neuen Team wechseln. Im Gäbu passiert jetzt doch etwas. Hä? Ah. In Final Stage. Oh! Schubs official named as the next Ferrari driver. Wie die meisten ja mitbekommen haben, ist bei Ferrari ein ziemlich grosses Problem gewesen, dass sie den Leclerc und den Sainz hatten. Den haben sie nicht wollen gehen letzte Saison, oder? Wegen dem haben sie ein Special Concord Agreement gehabt mit Red Bull. Gut hat natürlich noch geholfen, dass sie mega Probleme hatten mit dem Max zusammen. Und jetzt hat es endlich gelangt mit der Saison. Jawohl! Jawohl! Yes! Jawohl, Yes! Jetzt geht's richtig Let's los, Alter. Meine fucking Damen und Herren, go! Sie erleben Geschichte McLaren gegen Ferrari. So einfach sieht's aus, Mann. Wir sind back on top. Ki, ki, ki. Wer ist mein Teammate? Ja, jetzt bin ich Norris. gespannt. Oh mein Gott! Ricciardo ist. Dein Oh mein Gott, Erzfeind. Ricciardo ist draussen aus der Formel 1. Ganz draus. Oh, Ja. shit. Nikita Mazepin ist zurück zu Haas. Jetzt bin ich Cash für den Rest. Hä, wieso hat es bei Alfa Romeo Wechsel gegeben? Sehe ich da auch schon? Hä, wer ist Gehen bei wir Alfa Romeo? Gehen wir mal weiter. Gehen wir schnell in Dings rein. Ah ja, gehen wir schnell noch. Ja, gehen wir weiter noch, ja. Ja, wir haben es geschafft. Also wir haben eigentlich schon vorab mal immer ein bisschen gesagt, ja, es wäre nice, wenn der Gabo bei Ferrari ist und ich bei McLaren. So die alten Giganten wieder mal am Battle sind dann. Und ja, mal schauen, wie gut das geht, wie gut das die Entwicklung klappt. Der Gabo hat ja ein Müh schneller Auto jetzt momentan, glaube ich. Ja, aber wirklich nur ein bisschen. Ja, wirklich. Ja. Nicht Ja, schlecht. die gesamte Performance ist bei dir ein bisschen besser als Nicht bei mir. schlecht. Geil. Alfa Romeo, einfach hinter mir gerade. Holy shit, sind das schnell. Ja, wird spannend. Das nächste Rennen in Silverstone, auch eine sehr geile Strecke. Und da würde man mal sagen, wenn euch die Folge gefallen hat, würden wir uns natürlich immer über eine Bewertung freuen, sowie über ein Abo, wenn ihr es noch nicht gemacht habt. Und wenn ihr würdet das Video teilen. Und sonst, wie gesagt, sehen wir uns wieder in Silverstone. Und bis dahin sagen wir, macht's gut. Schönes Tag noch und ciao! Lü, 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 lü.